Am Mittwoch scheint bereits morgens die Sonne bei Werten um zwei Grad. Später wechseln sich Sonne und Wolken ab und es wird eine Tageshöchsttemperatur von 15 Grad erreicht. In den Abendstunden ziehen vereinzelt Wolken auf. Auch in der Nacht zeigt sich der Himmel bedeckt und die Temperaturwerte liegen zwischen 6 und 8 Grad. Nach leichtem Regen am Donnerstagmorgen kommt im weiteren Tagesverlauf die Sonne zum Vorschein und es wird ein Maximalwert von 12 Grad erreicht. Der Freitag bringt einen überwiegend blauen Himmel und bis zu zehn Stunden Sonne. Der Tageshöchstwert liegt weiterhin bei 12 Grad. Auch zum Start ins Wochenende zeigt sich das Wetter von seiner freundlichen Seite. Bei Werten bis 13 Grad ist es den ganzen Samstag über sonnig, erst am Abend sind vereinzelt Wolken zu sehen.